Wenn du wissen willst, wie dieser Rahmenkorb entsteht, dann bleib bei dem Video dabei. Hallo, ich bin Martha von Marthas Flechtwerk. Auf meinem Kanal zeige ich euch einfache Projekte zum Flechten, Basteln und selber machen. Das ist hier einer von den vielen Projekten und das zeige ich euch heute. Dieses Video widme ich dem Rahmenkorb. Rahmenkorb ist ein sehr praktischer Korb. Nicht nur praktisch zum Benutzen, aber auch mal praktisch beim Produktion, weil er nämlich dieses Material verwendet, was bei der Ernte immer anfällt, aber was nicht immer so gut geeignet ist, um klassische Körbe zu machen. Wenn ich klassische Körbe mache, brauche ich immer das mittlere Sortiment, also quasi nicht zu dünn und nicht zu dick. Beim Rahmenkorb kann ich aber sowohl das Dicke verwenden, nämlich für den Rahmen, und das Dünne verwenden zum Ausflechten. Von da aus, wenn man beide Techniken beherrscht, Rahmenkorb und Rundkorb, kann man optimal das Material nutzen und möglichst wenig verschwenden und nichts wegschmeißen. Deswegen ermutige ich euch, guckt euch das Video an und dann wisst ihr, wie man einen Rahmenkorb macht. Viel Spaß! Das ist er. Er besteht aus einem Rahmen. Das ist der Rahmen, sind meistens 2 Ringe und ganz vielen Rippen. Und diese Rippen, zwischen diesen Rippen wird es ausgeflochten. Der Rahmenkorb wird auch mal Schwingkorb oder Schanzenkorb genannt. Es gibt sicherlich noch ein paar andere Namen. Ich finde, Rahmenkörbe sind sehr praktisch. Man sollte eigentlich immer einen nicht fertigen Rahmenkorb irgendwie stehen haben. Die sind nämlich total gut, um irgendwelche Restmaterialien gut zu verarbeiten. Hier habe ich zum Beispiel einen, der ist noch nicht fertig. Und immer wieder, wenn ich ein paar Reste habe, kann ich hier in diese Lücke einflechten. Und so entsteht der nach und nach. Der Rahmenkorb besteht, wie gesagt, aus Rahmen. Und das ist dann ein dickerer Stock, der zu einem Kreis gebunden wird. In diesem Fall ist es, dieser Henkel hier, dieser Griff, ist aus einem Rosentrieb, aus einer wilden Rose. Ich habe hier in der Gegend mal eine schöne Quelle gefunden, wo ich diese wunderschöne lange Rosentriebe finde. Aber natürlich kann man es auch mit geschälter Weide machen, mit dickerer Weide. Manchmal mache ich das so, dass dieser Rahmen nicht aus einem Stock entsteht, sondern das ist wie so ein kleiner Kranz. Das gefällt mir auch ganz gut. Dann werden diese 2 Ringe werden sie gebunden mit diesem sogenannten Gottesauge. Wie man das genau macht, zeige ich euch hier noch im Video. Verlinke ich mal das andere Video, genau wie man dieses Gottesauge macht. Zuerst aber muss man das Material für das Gottesauge sich auch erstmal selber machen. Und das sind Weidenschienen. Das sind auch dickere Weidenstöcke, die ich erstmal gespalten habe. Gerne spalte ich sie in 3 Teile. Und dann werden sie mit Messer so ganz fein abgehobelt. So dünn, dass man sie gut biegen kann um diesen Rahmen hier. Auch so wie hier. Es gibt natürlich auch andere Techniken, wie man diese 2 Ringe aneinander bindet. Aber ich finde dieses Gottesauge sehr dekorativ und gefällt mir einfach am besten. Ich denke, Rahmenkörbe sind nicht besonders schwer. Ich denke, das ist auch ein gutes Anfängerprojekt. Auch einer meiner ersten Körbe war auch so ein Rahmenkorb. Was aber auf jeden Fall wichtig ist, man braucht gutes Flechtmaterial, weil hier diese Stelle ist schwierig. Also hier so stark um die Ecke kommt halt nicht jedes Gehölz. So stark um die Ecke kommt Weide, Brombeere, Efeu. Was auf jeden Fall nicht um die Ecke kommt, ist Haselnuss. Mit dickerem Hartriegel kann auch schwieriger werden. Dünneres Hartriegel geht auch.
Oft kommt auch eine Frage, wie lange man für so einen Korb braucht. Und es ist natürlich sehr unterschiedlich, ob man schon gut geübt ist oder ob man das zum ersten Mal macht und wie lange man überhaupt sich konzentriert dran setzen möchte. Ich gucke meistens nicht auf die Uhr und deswegen kann ich nie genau sagen, wie viele Stunden ich an diesem Korb verbracht habe. Die Erfahrung aber aus meinen Kursen sagt mir, dass ein Anfänger braucht mindestens 6 Stunden, um seinen Korb fertig zu machen. Es ist natürlich was anderes, wenn man eine Gruppe hat mit Anfängern und alle brauchen Hilfe und alle müssen auf die anderen warten. So ist der Kurs meistens mit 6, 7 Stunden, endet mit einem nicht fertigen Korb. Ich denke, dass wenn ich so einen Korb mache, dass ich ungefähr 4 Stunden brauche. Aber wie gesagt, das ist sehr geschätzt und ich bin mir nicht sicher. Heute ein bisschen spontan, bin ich nicht ganz vorbereitet für die Ernte, aber ich musste einfach hier einen Zwischenstopp machen. Hier gibt es eine sehr schöne wilde Rose, die ich gerade schneide. Und die ist einfach so unglaublich lang und gerade, dass ich einfach nicht Nein sagen kann und ich muss sie einfach holen. Die Triebe, einjährige Triebe der Rose sind unglaublich lang. So, das ist das Ende. Es gibt einige dünne Triebe und diese sehr lange, dicke Triebe, die werde ich mal für Henkel oder Rahmen, für Rahmenkörbe benutzen. So, ein paar habe ich schon geschnitten. Hier liegen sie. Aber jetzt geht es noch weiter. So, diese Rosen, die haben erstaunlicherweise gar nicht viele Dornen. Manchmal nur so am Ansatz haben sie ein paar Dornen und dann später fast gar keine. Um Weidenschienen zu machen, braucht man ein Messer und einen Weidenspalter. Diesen Spalter kann man entweder kaufen oder selber machen. Dazu gibt es ein schönes Video von meinem Flechtkollegen, das verlinke ich hier im Bild. Zuerst schneide ich das dicke Ende von der langen Weidenrute, so dass ich den Kreis in 3 teile. Das erinnert ein bisschen an ein Zeichen des Mercedes. Dann wird in diese Schnitte der Spalter so eingeführt, dass er die Rute in 3 gleichmäßige Teile teilt. Dann wird der Spalter entlang der Rute geschoben. Am besten funktioniert es, wenn man diese Handhaltung annimmt. Am besten ist es, immer kurze, kleine Bewegungen zu machen. Sonst kann es sein, dass ein Teil von den 3 Schienen sich abspaltet. So sehen die Schienen aus direkt nach dem Spalten. Jetzt müssen sie noch mit dem Messer abgehobelt werden, damit sie richtig flach und flexibel werden. Es gibt auch ein Gerät dafür, einen sogenannten Weidenhobler, aber ich benutze es nicht so oft und ich finde, mit der Hand hat man mehr Gefühl und gerade für den Anfänger ist es besser, es mit dem Messer zu machen. Ich zeige hier mal, wie dünn und wie flach muss die Schiene sein, damit sie gut für das Gottesauge funktioniert. Der ganze Mark ist abgeschält. Die 2 Ringe werden mit der Weidenschiene mit diesem sogenannten Gottesauge verbunden. Jetzt ist die Zeit, die Rippen vorzubereiten. Ich habe vorher
8 Rippen auf die richtige Länge zugeschnitten und mit der Schnur in einen Bogen gebogen. Jetzt muss ich sie noch genauer zurechtschneiden. Ich muss jedes Ende zuschneiden und jede einzelne Rippe auf eine passende Länge zuschneiden. Das dauert ein bisschen und ist eine kleine Fummelarbeit. Ich habe leider vergessen zu filmen, wie ich die Ringe mache. Aber hier seht ihr im Video die Stelle, wo der Ring verbunden ist. Ich habe einfach einen langen, flachen Schnitt gemacht an der dicken Weidenrute und die habe ich mit Schnur fest zusammengebunden. Jetzt bin ich endlich mit den Rippen zufrieden und ich kann mit dem Flechten anfangen. Ich nehme eine lange, dünne Weidenrute und beginne mit der dünnen Spitze an dem Gottesauge zu flechten. In diesem Korb habe ich 8 Rippen eingearbeitet, also auf jede Seite 4 Stück. Und das erste Flechten ist zwischen den 4 Rippen, die auf einer Seite sind. Ich flechte immer zwischen diesen 4 Rippen immer vor und zurück, so lange bis das Geflecht über das Gottesauge hinüber schaut. Und erst dann kann ich diese 4 Rippen zusammen mit dem Rahmen verbinden, indem ich über dem Rahmen flechte. Ihr seht hier, dass das alles am Anfang noch sehr unstabil ist und dass die Rippen mir immer wieder rausflutschen. Aber das ist so am Anfang, da muss man einfach durch. Und diesen Anfang muss man 4-mal machen, also auf jede Seite 2-mal. Und wenn beide Seiten
Also eine wichtige Sache bei dem Flechten vom Rahmenkorb. Im Video habt ihr gesehen, dass ich immer von der einen Seite ein Stückchen mache und dann von der anderen Seite ein bisschen. Und so sozusagen arbeite ich von der Seite bis zur Mitte hin. Es ist aber manchmal so, gerade wenn diese Rippen nicht so perfekt gleichmäßig sind und nicht perfekt gleiche Länge haben, dass diese Lücke hier fängt sie an, so ein bisschen asymmetrisch zu werden. Manchmal wird sie hier am Rand schmaler und in der Mitte breiter oder auch umgekehrt. Und da gibt es ein paar Möglichkeiten, das auszugleichen. Also erstmal, wenn ich merke, dass der Abstand hier am Rand deutlich kleiner wird als der in der Mitte, dann habe ich immer die Möglichkeit, hier sozusagen so eine Doppeldrehung zu machen und an dieser Stelle immer zweimal umwickeln, bevor ich wieder zurückgehe. Wenn das aber nicht reicht oder wenn zum Beispiel die Mitte zu breit ist, dann versuche ich auch mal das so auszugleichen, dass ich immer, wenn eine Route zu Ende ist und wenn die zum Beispiel mit dünnem Ende aufhört, dann nehme ich eine neue mit dickem Ende und setze sie da an. Und in Extremfällen, wo es dann wirklich sich extrem hier ungleichmäßig bildet, gehe ich beim Flechten nur bis zu dieser Stelle, wo es dann besonders breit ist, und dann gehe ich zurück und dann gegebenenfalls drehe ich nochmal zurück und dann gehe ich mal wieder, also quasi an dieser Stelle, wo es zu breit ist, mache ich mehrmals sozusagen hin und zurück und dann mache ich wieder zurück. Und das sollte man immer mal wieder versuchen auszugleichen, dass es dann letztendlich in dem Gesamtkorb gar nicht auffällt, weil man das nämlich vernachlässigt und einfach immer nur gerade macht und dann am Ende merkt man, dass hier so ein Dreieck sozusagen entsteht. Dann sieht das nicht so gut aus. Und wenn man das zwischendurch immer wieder ausgleicht, dann fällt es gar nicht auf. So, jetzt ist der Weidenkorb, der Rahmenkorb, fertig. Und wenn dir das Video gefallen hat, dann würde ich mich über einen Daumen hoch oder ein Abo oder beides sehr freuen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.